Ja, kein Problem, Sir. Ja. Unfallserfahrung. Ja, Titel. Ja, Titel. Ein Tag, den kann ich nicht vergessen. Wenn ich war 6 Jahre alt, hatte mein Vater einen Bauernhof in Karnataka. Es war eine Urlaubszeit an der Schule. Dann entschieden wir zusammen, um einen Urlaub zu machen. In dieser Zeit schlug mein Vater uns um einen Urlaub zu seinem Bahnhof zu machen. Wir willkommenten seinen Vorschlag und packen unser Reisegefährt und fangen unsere Verfahren nach Karnataka an. Mein Vater, der hatte gute und tiefe Ahnung über Preise und Sehenswürdigkeiten von Karnataka, hat alle gut geplant. Am ersten Tag sagte mein Vater, wir gehen heute zu einem Wasserfall, welches Jogfall heißt. Vater sagte auch, dass dieses Wasserfall, zu welches wir heute gehen wollen, ist so ein größtes Wasserfall des Indiens. Nach einigen Minuten fangen wir unsere Anfahrung. Plötzlich ein Bus, der gegenüberliegend vor uns gefahren hat, schlug unseren Wagen. Nach einer Stunde wachte ich auf, dann konnte ich mein Bein nicht bewegen. Ich war bald ins Krankenhaus gebracht. Meine Schwester und ein meiner Brüder waren schlecht verletzt. Dieser Unfall war der einzige Unfall meines Lebens. Aha. Also was passierte am Ende? Am Ende mein Bruder und meine Schwester waren schlecht verletzt, ein am Kopf und ein am Bein. Oh mein Gott. Okay, also was passierte? Wie wurden Sie schlecht verletzt? Ja, wo ein Wagen, der gegenüber gefahren hat, gestoßen. schlägt uns, ja. Oh, schade. Ein Bus, ja. Ein Bus, ein Wagen. Okay. Ja. Hat gegen gestoßen. Ja, schade. gestoßen, ja. Okay, alles klar. Also als ich Kind war, nicht wenn, als. Damals, wenn Sie über Bewertung sagen, dann als. Oh. Entschieden wir. Entschieden. Entschieden wir zusammen. Wir fingen mit der Reise an. Wir fingen mit Reise an. Gut, Not fun, ja, okay. Okay, next. Wer ist dran? Adnan? Hast du? Ja, ich kann. Bitte schon. Wann ich in meinem Heimatland war, hatte ich einen Unfall. Ich war von meinem Arbeitsplatz gekommen. Auf dem Hauptweg habe ich 2 Menschen gesehen. Die Geschwindigkeit ihres Fahrrads war sehr schnell. Sie hat mit meinem Fahrrad geschlagen. Ich war verletzt werden, mein Rechtsbein blut. Überall mir war gut ging, aber sie hatten sehr verletzt. Der Arm eines Mannes brach und die andere Mann blut viel. Ich hatte Angst, mein Herz atmete schnell. Jemand hat die Ambulance angerufen, die Leute, die auf der Straße waren, haben uns geholfen. Das Tag war sehr, sehr schrecklich für mich. Aha. Okay. Ja, gut erklärt. Und woher kommst du, Adnan? Genau, welche Stadt?
komme aus von Arbeitsplatz. Okay. On the Ancestry. Woher kommst du? Also welche Stadt ist dein Heimatstadt? Ja, ist Gujarat. Oh, Es heißt es Gujarat. es heißt Gujarat. Okay. Ist das eine kleine Stadt oder große Stadt? Das ist sehr große Stadt. Gujarat ist auch in Indien. Ich denke, there is a Unterschied ist in Buchstabigen. Gujarat ist in India und Gujarat ist in Pakistan. Ah, okay. Entschuldigung. Ich checke mal gerade. Also ich bin sehr neugierig. Hm? Moment. Gujarat. Wo ist das genau? Also In Punjab. in Punjab. Punjab. Dann muss ich Punjab checken hier. Entschuldigung. Die Bevölkerung von Gujarat ist meistens als Norway. Ah, okay. So viel. Ja. Das ist dann hier. Das ist ein bisschen groß. Gujarat. Oh, Gujarat ist hier. Ja, genau. Also das ist dann groß. Ein große Stadt. Ja, ich glaube. Alles klar. Das Aber ist- ich wohne in Städten. Wo genau? Städten, das heißt Jodhpur Jhakam. Das ist bei Gujarat. Okay, das ist bei Gujarat. Okay. Ja. Jhelum? Das ist fast 10 oder 12 Kilometer weit von Gujarat. Okay, also das zwischen Rawalpindi und Gujarat, es gibt Salem. Ja, ja. Okay, hier, genau. Alles klar. Okay, cool. Next. Wer ist dran bitte? Nächste Person, Unfallserfahrung. Ich habe eine Frage. Ja bitte. Was ist der Unterschied zwischen wann und als? Wann und als. Wann ist eigentlich eine Frage. Wann ist kab. Ja. Wann ist kab. Das wird nur für Frage verwendet. Only for question making we use. It is not like English. Ich habe eine Unfall mit wann anfangen. Also du solltest als sagen. Als ist in meiner Heimatwort. Als. Wann ist nicht richtig. Okay. Okay, das ist kab. Und in Präteritum, you want to say jab, dann ist es als. Okay, ja, ich habe verstanden. Okay, next. Wer ist dran? Saurabh, Yes. bitte schon. Immer wieder passiert Unfälle in unserem Dorf oder in den umliegenden Dörfern. Zum Beispiel der Bauer bekommt Stromschläge und der ganze Körper wird in der Drahmaschine geschnitten und etc. Landwirte sind die einzigen bei diesen Unfällen und sie sterben. Für den Menschen ist es schwierig, diesen Unfällen zu entkommen. Assistant. Vermeiden. Also, immer wieder gibt es Unfälle in meinem Land, in meinem Heimatland. Es gibt einige Schneidmaschinen und immer wieder, okay? Leider. Ja, next.
Himanshu, bitte schon. Unfall. Erinnerst du dich an einen Unfall? सर फुटबॉल टीम पे लिखा है Unfall. Okay, gibt es Unfall auch? Ja. Bitte schon. Sag mal. Am Sonntag morgen den 11. Januar 2015 um 11 Uhr hatte die D-Jugend des Superiors auf dem Rosenplatz des Vereins ein Fußballspieler gegen den Revi Lumburghof. Dabei kam es gegen halb 10 zu einem Unfall, als der Stürmer Manuel griff und der 12-jährige Verteidiger des Revi Lemberg Thomas Huck mit den Gekoffen zusammen sitzen. Der 11-jährige Stürmer hatte versucht, einen Torkopf zu erzielen, wohingegen der gegenüber sehr Feldsteller Thomas Huck den Ball wegkopfen wollte. Okay. Das ist Badai nur auf den Ball. Okay. Jetzt solltest du in deinen eigenen Wörtern sagen. अब इसको बंद करके अपने वर्ड्स में बोलो क्या हुआ. Yes, sir. In your own words. Was passierte? क्या हुआ वहां पे? Sir, auf Deutsch, auf Hindi. Auf Deutsch. Versuch mal auf Deutsch. Yes. Es war einmal. Okay. 11. Januar 2015 Januar 15 Januar Rosenplatz und Fairness ein Fußballspiel gegen den Revi Lemberg-Hof. Worum geht es? पढ़ना नहीं है. It should be your own. मन से बोलना है. मन से बोलना है. क्या हुआ? मतलब मान लो आपने पूरी कहानी सुनी और हमको समझ ही नहीं आया तो फायदा नहीं है ना. Yes, sir. So try your own. Means zum Beispiel, ich erzähle euch heute eine Geschichte, was am 11. Januar 2015 passiert है. मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ. क्या हुआ इस डेट को? ऐसे. Es gab ein Spiel zwischen zwei Teams, Zwei Teams spielen. Mannschaften. Wer ein Goal Lebias und Lohnguf zwei Personen spielen Fußball. Zwei Personen spielten Fußball. Spielten Fußball. गोल को क्या बोलते हैं? Tor. Tore schießen. Tor. Zwei Personen Tore. spielten also im Spielplatz, am Spielplatz on the playground. Two persons were playing. Zwei Personen spielten Fußball am Spielplatz. Yes. Okay. Und schießen. Und schießen. गोल किया उन्होंने. गोल करते टाइम एक दूसरे से भिड़ गए. Okay. Also eine Person wollte Tor schießen. One of the person, eine Person von ihnen wollte ein Tor schießen. गोल करना चाहता था. Aber sie stießen gegeneinander.
gestoßen, gestießen, gegeneinander. Und dann dann zwei Mann injured. zwei Personen wurden verletzt. पैसे हो गया. Yes sir. यही दोनों जो कर रहे थे वही या कोई और हो गए? यही दोनों. Natürlich. Yes sir. Also sie haben dann, ja, sie wurden schwer verletzt. Dann halbe Stunden Nach halber Nach- Stunde, halbe Stunde halber Stunde, Coach okay, sir, Coach Der- trainieren der Trainer oder zwei Team Trainer ja, wie sagt man, Shisha, nein, okay, Pfeiffer, nein, टीम से बाहर कर दिया उनको. also wer hat dann draußen gekickt, also hat also sie wegen unfair Spiele also rausgesetzt, बाहर निकाल दिया उनको, wegen der unfairen Spiele. Und dann उनको उनका वहाँ पे इलाज करने के बाद उनको टीम में वापस ले लिया गया. same day, Yes sir, same time. okay, कुछ nach der Behandlung ist Treatment, nach einiger Zeit, nach der Behandlung kamen die beiden Spieler zurück rein und spielten weiter and they started playing further. फिर उनके बाद जो फर्स्ट टीम थी उनने 2.1 गोल से जीता. Okay, Yes sir. okay, Das ist alles. okay. Das erste Team oder das erste Mannschaft hat dann das Spiel 2-0 सुनल gewonnen. Okay. Ja, nächste Person bitte. Ja, Mayank, bitte schon. So, मतलब टीप के नहीं पढ़ना, उसको पहले कहीं से पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट एटलीस्ट वाइल स्पीकिंग आपको Okay. केवल वर्ड्स लेने हैं वहां से, है ना? ऐसे पढ़ने से तो तैयार ही नहीं हो पाओगे. या मयंक, Heutiges Thema ist Unfallerfahrung. laut und klar. Heutiges Thema ist Unfallerfahrung. Vor einiger Zeit war ich mit meinem Vater irgendwo auf dem Motorrad unterwegs und während dieser Zeit bin gestürzt und habe mich verletzt. Danach sind wir nach Hause gekommen und wir sollten auch eine Unfallversicherung und andere Versicherung abschließen, weil es für uns sehr wichtig ist. Das ist alles für uns. Okay, also Sie hatten einen Unfall und dann war es Ihnen klar, dass wir auf jeden Fall so bald wie möglich eine Versicherung haben. Und dann haben Sie sich versichert gegen Unfälle. Okay, klar. Und dann ist vielleicht noch Sunidhi und Nishant wollen auch vielleicht darüber sprechen. Yes, sir. So, als ich war 13 Jahre alt, manchmal, wenn meine Eltern hatten zum Party oder ins Kino gingen, ins Kino am Nachts gingen. Und ich ging nicht mit ihnen. So, ich habe früher Fernsehen gesehen. Während ich Fernsehen gesehen habe ich auf dem Sofa geschlafen.
Tor war geschlossen. So, wenn meine Eltern kommen, sie mussten die Tür brechen. Schade. Okay. Alles Ja, gut. weil ich hatte nicht Bell hören. Ich konnte Klingel nicht hören. Klingel. Ich konnte Klingel nicht hören. Ich habe so fest tief geschlafen. Ja, und dann wurde die Tür gebrochen. Mein Gott. Ja. Gut. Das ist eine echte Erfahrung. Persönliche Erfahrung. So passiert auch. Und dann haben die Eltern entschieden, wir nehmen sie auch ins Kino mit. Gut, Nishant. Ja. Alles klar, gut. Nishant, willst du auch dazu was sagen? Nein, Sir. Heute nicht? Okay. Wir haben über das Thema meiner persönlichen Erfahrung und Unfall gesprochen. Und dann und welches Start war das? Ja. Welches Start? Dortmund oder Bochum? Dortmund. Ist das Dortmund oder Bochum? Dortmund. Okay. Dortmund. Und wie Mumbai. Munde. Dortmund. Dortmund. Also Starlight Express ist in Dortmund? Checken wir. Checken. Bitte checken. Habt ihr nicht gecheckt? Mein Gott. Niemand hat das gecheckt. Starlight Expression Ruhrgebiet. Okay, Moment. Das kommt. Starlight Express. Das ist Starlight Express. Ja, aber welche Stadt? Das ist dann hier. Bochum. Bochum. Das ist in Bochum. Hm? Starlight Express ist in Bochum. Hier. Starlight Express Theater Bochum. Rhein-Ruhr-Region. Okay? Das habe ich erwartet. Okay? Aber was bedeutet, Sie haben nicht gelesen? Ja. Next. Wie war Hören? Hatten Sie Probleme? Hatten Sie Probleme? (23,5) Ist das Übung oder Kursbuch? Übung. Nein, das war Übung. Übung. Übung und Übung 23. Wir finden das hier. Moment. Übung 53, nein, nicht hier. Moment. Übung hier und 53. 3 und 20. 23 ist das? Dann ist das hier. Übung 14. A. 1.
Die Kirche. Die Kirche. Nein, Entschuldigung, das ist nicht. Nein. Wichtige. Okay. 20 Und das war 23. Ja. Ja, 23. Moment. Das ist Übung 1. 23 ist dann hier. Übung 5. Ja. Du, Sarah, ich muss für einen Vortrag in der Schule eine Industrieregion in Deutschland vorstellen. Kannst du mir helfen? Ach, Paul, schau doch einfach mal selber ins Internet. Komm, Sarah, du bist doch eine liebe Schwester. Also, welche Industrieregion möchtest du vorstellen? Keine Ahnung. Welche ist denn wichtig? Mensch, Paul, wie hast du es in die 8. Klasse geschafft? Du weißt schon, dass es Internet gibt, oder? Hör mal hier. Zu den wichtigsten Industrieregionen gehört das Ruhrgebiet. Hatten wir in der Schule. Das Thema geht leider nicht. Und das Rhein-Main-Gebiet um Frankfurt, Mainz und Wiesbaden. Das ist auch wichtig. Okay, das Rhein-Main-Gebiet. Das ist im Südosten, oder? Na sag mal, wo liegen denn bitte schön Frankfurt am Main und Wiesbaden? Im Südwesten, in Hessen und in Teilen von Bayern und Rheinland-Pfalz. Okay. Und was gibt es dort für Industrie? Warte kurz. Die Rhein-Main-Region, besonders Frankfurt, ist ein wichtiges Zentrum der Finanzwirtschaft. Beinahe alle großen Banken sind dort zu finden. Im Rhein-Main-Gebiet wächst der beste Wein in Deutschland. Dort ist es warm und sonnig. Auch Obst und Gemüse bauen sie dort an. Ja, aber das ist doch keine Industrie. Was will ich denn mit der Information? Ja, dann lies doch selber. Entschuldigung. Also, die chemische Industrie ist dort zum Beispiel sehr stark, die Elektroindustrie und auch die Automobilindustrie. Außerdem ist in Mainz die Firma Schott, ein weltweit bekannter Glashersteller. Ach ja, die kenne ich. Schau mal, die Gläser meiner Brille sind auch von Schott. Übung 16b. Übung. Verstanden? Hier gibt es Diskussion über eine Industrieregion in Deutschland. Ja. Hören Sie das Gespräch, wofür ist das Rhein-Main-Gebiet bekannt? Rhein-Main-Gebiet ist ein Industriegebiet. Okay? So, welche Industrien gibt es da? Chemische Industrie, Hafenwirtschaft, Wein- und Obstanbau, Automobilindustrie, Elektroindustrie. Welche? Die Elektroindustrie. Elektro? Nur eins oder mehrere? Hat jemand gehört? Ja, Sir, ich könnte nicht hören. Wir hören dann noch einmal. Ja, sir, no. Yes, sir. Wir sollten das mal hier lesen. Es gibt einen Bruder und eine Schwester. Ja. Die beiden diskutieren. Paul ist der Bruder, Sarah ist Schwester. Ja. Paul ist in der 9. Klasse vielleicht. Er fragt. Paul muss in der Schule einen Vortrag über Bundesland Hessen halten. Bundesland Hessen ist ein State in Germany, Hessen. So, ist das richtig? Muss er einen Vortrag über Bundesland Hessen halten oder irgendein Vortrag? Vortrag halten bedeutet? Vortrag halten bedeutet Presentation, some lecture. Er hat ein Assignment bekommen. Er muss das jetzt im Unterricht präsentieren. Wie ich jetzt präsentiere. Er muss auch in der Schule, im Unterricht, in der Klasse vor allen Studenten präsentieren. So, ein Gebiet. Aber welches Gebiet, das müssen wir hören. Industriegebiet. Er muss ein Industriegebiet vorstellen. Vorstellen means describe, introduce. Ja, vorstellen.
Paul hat noch nie etwas über das Ruhrgebiet gehört. Paul has not heard, he has not heard never about Ruhrgebiet. Has he already heard or not heard? We'll listen. Die Industrieregion Rhein-Main liegt in Südosten Deutschland. Ist das in Südosten? In Frankfurt am Main gibt es sehr viele Banken. In der Region gibt es eine Firma, die Spezialglas herstellt. Jetzt hören wir. Um 5. Du, Sarah, ich muss für einen Vortrag in der Schule eine Industrieregion in Deutschland vorstellen. Kannst du mir helfen? Ach, Paul, schau doch einfach mal selber ins Internet. Komm, Sarah, du bist doch eine liebe Schwester. Also, welche Industrieregion möchtest du vorstellen? Keine Ahnung. Welche ist denn wichtig? Mensch, Paul, wie hast du es in die 8. Klasse geschafft? Du weißt schon, dass es Internet gibt, oder? Hör mal hier. Zu den wichtigsten Industrieregionen gehört das Ruhrgebiet. Hatten wir in der Schule. Das Thema geht leider nicht. Und das Rhein-Main-Gebiet um Frankfurt, Mainz und Wiesbaden. Das ist auch wichtig. Okay, das Rhein-Main-Gebiet. Das ist im Südosten, oder? Na sag mal, wo liegen denn bitte schön Frankfurt am Main und Wiesbaden? Im Südwesten, in Hessen und in Teilen von Bayern und Rheinland-Pfalz. Okay. Und was gibt es dort für Industrie? Warte kurz. Die Rhein-Main-Region, besonders Frankfurt, ist ein wichtiges Zentrum der Finanzwirtschaft. Beinahe alle großen Banken sind dort zu finden. Im Rhein-Main-Gebiet wächst der beste Wein in Deutschland. Dort ist es warm und sonnig. Auch Obst und Gemüse bauen sie dort an. Ja, aber das ist doch keine Industrie. Was will ich denn mit der Information? Ja, dann lies doch selber. Entschuldigung. Also, die chemische Industrie ist dort zum Beispiel sehr stark, die Elektroindustrie und auch die Automobilindustrie. Außerdem ist in Mainz die Firma Schott, ein weltweit bekannter Glashersteller. Ach ja, die kenne ich. Schau mal, die Gläser meiner Brille sind auch von Schott. Übung 16b. So. Jetzt, welche Industrien gibt es da im Rhein-Main-Gebiet? Chemische Industrie? Ja. Elektroindustrie, Elektroindustrie auch? Automobile Industry. Automobil auch? Das alles? Ja, das ist alles. Hat man noch jemand was gehört? Es gab auch Wein und Obst. Klar, Saurabh? Yes. Also, sie hat über chemische, Wein und Obst, Automobil- und Elektroindustrie gesprochen. Nicht über Hafen. Ja. Wirtschaft. Paul muss in der Schule einen Vortrag über das Bundesland Hessen halten. Richtig oder falsch? Ja, falsch. Gibt es keine spezielles Gebiet? Also richtig. Das ist dann falsch. Ja, das ist falsch. Hier wurde gesagt, ich will. Ja, keine Ahnung, ja. Er sagte keine Ahnung. Keine Ahnung. Also egal wo. Er wurde gesagt, ein Industrie in Deutschland. Ein Industriegebiet in Deutschland. Also nicht besonders aus Hessen. Yeah. Means not especially from Hessen, it could be any industry Gebiet in Germany. So das ist dann falsch. Oh, warum habe ich so gemacht? Das ist falsch. Falsch bedeutet einfach F. Nix das. Ja. Paul hat noch nie etwas über das Ruhrgebiet gehört. Richtig oder falsch? Paul hat noch etwas über das Ruhrgebiet gehört. Das ist
du gehört oder nicht gehört? Nicht gehört. Nicht gehört. Nicht gehört. Falsch. Hat schon gehört. Sagt, das geht nicht. Das hatten wir in der Schule. Matlab, this industry we have already covered. Maybe in 8th class. Wir hatten schon in der Schule. कुछ नया बता. बहन को बोल रहा है ये तो था आगे तो नया बता. Das hatten wir schon in der Schule. So he had already covered this. Die Industrieregion Rhein-Main liegt im Südosten Deutschlands. False. Nein. West. False. West. Ja, das war Südwesten, im Südwesten. In Frankfurt am Main gibt es sehr viele Banken. In Frankfurt meine Ja, die haben gesagt, es gibt viele Banken dort zu finden. In der Region gibt es eine Firma, die Spezialglas herstellt. Richtig. In der Region gibt es eine Firma, इस रीजन में एक कंपनी है जो स्पेशल ग्लासेस बनाती है. Ja. Ja, richtig. Richtig. Firma Schott. Sagt, ja, mein Gläser, meine Brille sind auch von Firma Schott. लास्ट में बोलते हैं मेरे चश्मे के ग्लासेस भी उसी कंपनी के हैं. So wir hören das letztes Mal. Übung 5. Noch einmal letztes Mal. Du, Sarah, ich muss für einen Vortrag in der Schule eine Industrieregion in Deutschland vorstellen. Kannst du mir helfen? Ach, Paul, schau doch einfach mal selber ins Internet. Komm, Sarah, du bist doch eine liebe Schwester. Also, welche Industrieregion möchtest du vorstellen? Keine Ahnung. Welche ist denn wichtig? Mensch, Paul, wie hast du es in die 8. Klasse geschafft? Du weißt schon, dass es Internet gibt, oder? Hör mal hier. Zu den wichtigsten Industrieregionen gehört das Ruhrgebiet. Hatten wir in der Schule. Das Thema geht leider nicht. Und das Rhein-Main-Gebiet um Frankfurt, Mainz und Wiesbaden. Das ist auch wichtig. Okay, das Rhein-Main-Gebiet. Das ist im Südosten, oder? Na sag mal, wo liegen denn bitte schön Frankfurt am Main und Wiesbaden? Im Südwesten, in Hessen und in Teilen von Bayern und Rheinland-Pfalz. Okay. Und was gibt es dort für Industrie? Warte kurz. Die Rhein-Main-Region, besonders Frankfurt, ist ein wichtiges Zentrum der Finanzwirtschaft. Beinahe alle großen Banken sind dort zu finden. Im Rhein-Main-Gebiet wächst der beste Wein in Deutschland. Dort ist es warm und sonnig. Auch Obst und Gemüse bauen sie dort an. Ja, aber das ist doch keine Industrie. Was will ich denn mit der Information? Ja, dann lies doch selber. Entschuldigung. Also, die chemische Industrie ist dort zum Beispiel sehr stark, die Elektroindustrie und auch die Automobilindustrie. Ja. Außerdem ist in Mainz die Firma Schott, ein weltweit bekannter Glashersteller. Ach ja, die kenne ich. Schau mal, die Gläser meiner Brille sind auch von Schott. Übung 16b. Ich hatte Klar? Ja, das ist klar. Jetzt verstanden? Alle? Yes, sir. Sie müssen selbst immer wieder hören. Ansonsten geht es nicht. Wir wollen nur noch eins hören. Das hören wir auch. Unfälle. Annette und Luise. Das haben wir gemacht, aber wir hören nur noch einmal. Und dann machen wir etwas weiter. Letztes Jahr einen schweren Autounfall. Das war ein totales Chaos. Erzähl mal, was ist denn passiert? Ich hatte einen Noch einmal. Von hier. Übung 16b. Ich hatte letztes Jahr einen schweren Autounfall. Das war ein totales Chaos.
Erzähl mal, was ist denn passiert? Ich hatte einen langen Arbeitstag. Nach einem kurzen Besuch bei meiner Mutter wollte ich nach Hause, einen warmen Tee trinken und dann schlafen. Wenn du so müde warst, warum bist du noch zu deiner Mutter gefahren? Meine Mutter hatte starke Rückenschmerzen und brauchte Hilfe im Haushalt. Konnte das denn nicht dein großer Bruder machen? Der hatte damals einen ziemlich bösen Unfall bei der Arbeit und deshalb selber genug Ärger mit einer kaputten Hand und einem gebrochenen Bein. Oh je, ich verstehe. Das klingt nach einer richtigen Katastrophe. Genau. Na, jedenfalls hielt ich an einer Kreuzung an, weil eine alte Dame über die Straße lief. Da fuhr mir plötzlich ein älterer Herr mit einem riesigen Auto in die Seite. Oh nein! Wie schwer warst du verletzt? Und hat dir sofort jemand geholfen? Übung 16d. So. Sultan. Das war eigentlich die Szene. Sie sollten das immer wieder alles zu Hause hören. Eine Unfallmeldung 26. Einmal sagt man und dann beantworten Sie 26. तो das ist टेक्स्ट कराओके उधर से कोई और बोलेगा और आपको उसके जवाब में ये बोलना है 26. Übung 21. Notrufzentrale. Hänert am Apparat. Hallo, mein Name ist Devkaran. Ich möchte einen Unfall melden. Sie sagen Ihren Namen. Wo ist der Unfall passiert? Wir sind im Herkules. Herkules. Griedgasse 17. Was ist passiert? Mein Onkel ist auf der Treppe gestoßen. Welche Verletzungen hat er? Können Sie das sagen? Er kann das Er kann das rechte Bein nicht mehr bewegen und er hat starkes Schmerzen. Also das Bein und der Rücken. Ich verstehe. und er hat eine Und er hatte eine leichte Wunde am Kopf, aber das ist was. Ich schicke Ihnen sofort einen Krankenwagen in die Griedgasse. vielen Dank, überhaupt nicht Vielen Dank, das ist nicht so lange. Nein, in 10 Minuten sind die Kollegen bei Ihnen. In 10 Minuten sind die Kollegen bei Ihnen. Übung 22. Okay, das liest man. 1. Ja, Einen Unfall. einen Unfall. Einen Unfall. Wiederholung bitte. Einen Unfall melden. Einen Unfall Einen melden. Unfall melden. Ich möchte einen Unfall melden. ich möchte einen Unfall Einen melden. Unfall melden. 2. Starke Schmerzen. Starke Schmerzen. Starke Schmerzen. Starke Schmerzen haben. Starke Schmerzen. Starke Schmerzen haben. Ich habe starke Schmerzen im Bein. Ich habe starke Ich habe Schmerzen im starke Bein. Schmerzen im Bein. 3. Großes Glück. Großes Glück. Böse Glück. Großes Glück haben. Großes Glück haben. Böse Glück haben. Du hast großes Glück. Du hast Du hast großes Glück. böses Glück. Du hast wirklich großes Glück. Du hast wirklich großes Glück. Böses Glück. 4. Leichte Wunde. Leichte Wunde. Leichte Wunde. Eine leichte Wunde haben. Eine leichte Eine Wunde leichte haben. Wunde haben. Ich habe eine leichte Wunde am Kopf. Ich habe eine leichte Wunde am Kopf. Hier ist eine Frage. Zertifikatstraining. Hören Teil 3.